En isolierter Janitschare. Jetzt is bleed schon. Bei jedem Sprung. Weil nix mehr aushält. Ein Fragment schon. Und du bist auch noch. Ja, pass auf, der isolierte Mann. Hier, du. Wo treibt der sich? Unbemerkt eliminieren. Meine Geduld hat. Ja gut, unbemerkt. Die nicht mehr stärken. Wir sind da. Bringt euch in Sicherheit. Wo man sie finden kann. So, das ist eine Kiste, die ich nicht brauch. Bei den ganzen Völkern, die ihr gefangen genommen. Ja, wenn ich aufstehe, ist es unbemerkt. Geht wahrscheinlich nicht, oder? Hey, geile Puppen. Wie schauen aus? Einverstanden. Willst ja grad ein bisschen rickeln. Der Sultan, möge er ewig leben, erinnert alle Gesunden. Wo treibt ihr doch? Das ist nicht gut. Ich muss vorbei. Nein, ich halte mich lieber raus. Oh nein. Hey, ist das nicht? Nein. Wird euch sicher reich dafür belohnen. Da, wie eine Pfeife, da gehen wir weg, da. Der stört. In einen Heuhaufen, ohne bemerkt zu werden. Guter Plan. Dieser Gestank. Gedärm. Tritt hervor. Ekelhaft. Wo ist denn Heuhaufen? Da hinten. Komm ich nicht da. Da, meine Prügel hab ich gekriegt. Und der Plan ist nach hinten losgegangen. Hey, geile Puppen. Mickey. Er prügelt dich, dieser Viehtreiber. Eure Taten sollen uns als Beispiel dienen und Licht ins Eine Fraktion verloren. Warum? Warum sind die fort? Kommt uns nicht! Ich seh ihn! Los, los! Oh Gott, wie soll das stehen? Ja, sollst ihn heimlich umbringen. Und dann sollst du in den Heuhaufen schleppen. Oh, warte mal. Wenn der da hinten vorbeigeht. Pass gefälligst auf! Hab ich nicht, du. Ja, dicht oder was? Sei fix, du schlecht jetzt. Die Pillerei da. Dann teilt ihr ein Schicksal. Verschwindet! Los, verzieht euch von hier! Sag mal, geht der Typ do um? Dann spring do rein. Können wir helfen? Balla Pippi, lenk mal ab. Allerdings geht er do um. Das kann ich nicht. Oh Gott. Der hat sowieso die. Er konnte sich entscheiden. Is der nicht ganz dicht, oder was? Bittet der Pascha alle Bürger, die Aktivitäten der byzantinischen Aufständischen bei der Stadtwache zu melden. Ah, bei der komm ich nicht runner. Sieht gefährlich aus, nicht? Ja, da rennt er wieder ab. Ja, pass auf, Bub, jetzt liegt er. Hierher, zurück! Halt, wohin? Nie wieder. Ewige Mutter Gottes, was fällt dir eigentlich ein, du Teufelsbraten? Ja, Mann, ich merk. Wie wollt ihr da fort? Aber das passte. Ehre verloren und gewonnen. Gibt es ein Problem, Herr Wachtmeister? Selim versteht unsere Lage. Bester Wachtmeister. Die Byzantiner, die Mamluken, die Safawiden. Nur er hat den Mut, sich diesen Gefahren zu stellen. Haklısın. Selim ist ein Krieger, wie Osman und Mehmed. Warum zieht der Sultan unserem Löwen ein Kätzchen vor? Ein Diener unseres Sultans wurde von einem Ahmed hat des Sultans ruhige Art geerbt. Sie sind sich sehr ähnlich, fürchte ich. Nach allem, was euch verdächtig vorkommt. Schande komme über den Mörder, der einen geliebten Janitscharen von uns nahm. Dieser Feind unseres Volkes muss gefunden und bestraft werden. Ich hab schon mehrere auf dem Kasten. Wenn ihr etwas seht, gebt Meldung. Proleten! Was sagt der Proleten? Tyrannen! Eine Schande! Macht, dass ihr hier wegkommt! Mit dem verdreschen, Sie? Unsere tapferen Janitscharen. Eşşoğlu! Proleten! Ja, du rennst mit um, du. Hier ist Gesindel, du. Also scheinbar sind diese Janitscharen grad so eine Prügeltrupp. Verzieh dich, nerviges Ungeziefer! Warum bleibt Ahmed hier in der Stadt? So reißen sie sich zusammen, Er weiß, er ist nicht erwünscht. Jetzt die Hose. Lasst mich euch Platz machen, Herr. Er ist wie eine Motte, die ums offene Feuer flattert. Er wartet, bis sein Vater stirbt, damit er den Thron besteigen kann. Schon gehört? Er bot Tarik ein Bestechungsgeld für unsere Loyalität. Gott verfluche ihn. Kardeşlerim, einer von uns wurde vor kurzem ermordet und seiner Kleider beraubt aufgefunden, seine Leiche entsorgt wie ein Haufen Unrat. Behaltet die Straßen also besonders aufmerksam im Auge. Jemand will in unserem Namen zuschlagen. Wir müssen bereit sein. Hey, der Migo. Ja, der goldenes Nestchen. Kennst du Selims jungen Sohn? Şehzade Süleyman? Nicht persönlich, aber vom Sehen. Das muss ich. Wohl ein bemerkenswerter Knabe. Zum Zeit. Kein Knabe. Er ist ein fähiger junger Mann. Mit einem scharfen Verstand. Schlägt er nach seinem Vater? Vielleicht. Besser wie Lavi, du. Doch ich fürchte, er ist eine ganz andere Persönlichkeit. Hintenrum. Ja, Mann. So schon mal nix. Also. Was Neues auch aus dem Norden? Selims Heer zog sich nach Varna zurück, wohl unter schweren Verlusten. Also, du uns, die sind empfindlich. Schnelle Lösung. Die Burm. Ja, aber in welche Richtung? Ich weiß es nicht. Mein Herz gehört unserem Sultan, aber mein Verstand setzt auf Selim. Besser, der schloft schon mal. Da kann ich durchsausen. Stopp! Ja, vorhin, nicht, oder? Da war ich schnell wie der Wind. Okay, Mann, das haben wir. Aber dann, mein Ziel wird da vorne. Wo war das hei? Bum, bum, den hab ich ja. Aber ich brauch den Checkpoint. So, meine ich, schalte die wieder. Mit das Wagen. Tarik, eine Botschaft. Harikulade. Die Musketen sind nun in Kappadokia, wo Manuel sein Heer stationiert hat. Und unsere Männer? Sind sie noch bei ihm? Evet. Sie geben uns Meldung, wenn die Byzantiner aufbrechen. Wir treffen sie dann später in Bursa. Nun fügt sich alles zusammen, Efendim. Evet. Endlich. Sind wir fertig mit dem Schutzgeld? Ich meine mit der Steuer. Du meinst Tarik eliminieren? Gehst mir schon den ganzen Tag aus dem Weg. Keine Umschweife. Ich will eine klare Antwort. Wann zahlst du mir die 10 Zekinen, die du neulich verloren hast, na? Grad die Frage. Der werfen oder der werden wir zuhauen? Was ist denn mit dir? Du bist ja gut gelaunt heute, hä? Ich staune. Heute noch keinen umgebracht? Und wir sind schon 3 Stunden im Dienst? Komm ich um? Den Mann kenne ich. Ganz sicher. Die Dame geht, war für nix. Leute. Von da drum aus, gell? Das ist meine Geschichte. Aber die pfeifen doch. Da, wenn ich los aus, dann seht er mich. Ständig laufen mir diese einfältigen Taugenichtsen über den Weg. Egal wo. Und ich war. Stellen diese Flegel herum. Importieren wir die von irgendwoher? Hey, Jungchen, wie schaut's aus? Halt! Ich würde gerne mit euch reden. Egeln behandelt? Oida, wat is denn? Auch da unten? Du bist sehr mutig. Und wie war's? Habt ihr gesehen, wie sie diese Diebe ausgepeitscht haben? Taten mir fast leid. Schlechte Erziehung. Ja, die hätt ich gemeint, die kann ich ausschalten. Die Eltern nehmen sich nicht mehr die Zeit, ihren Kindern Disziplin beizubringen. Also, ja, da hinten. Wo waren wir stehen geblieben? Ja, vor der Nosen. Ah ja. Wir haben die kleine Sache mit den Spielschulden besprochen, denke ich. Spielschulden? Hab ich gar nicht. Was glaubst du, wo du hinrennst? Ja, toll. Ist das aufgefallen? Oder war er aus der Reichweite? Dort! Hey, das ist Wie dort? Dieser Schmied, von dem du mir erzählt hast. Ja gut, der wird herfallen. Der wird herfallen, da bricht die Panik aus. Da, die Burschen, mal schön, da hab ich sie. Warte, ich halber. Ja, da hab ich ihn gleich. Mit ein bisschen Glück. Oh, Scheiße. War verkehrt. Oh, was hätt ich noch? Muss sein. Welch bittere Ironie. Ist das das Ergebnis von Süleymans Untersuchung? Ihr paktiert mit den Feinden des Sultans. Was dachtet ihr, was euch dieser Verrat einbringt? Es ist meine Schuld. Nicht der Verrat, nur Hochmut. Ich plante einen Hinterhalt. Ich wollte die Byzantiner angreifen, wenn sie sich sicher fühlen. Wie wollt ihr das beweisen? Seht hier. Es führt euch zu den Byzantinern in Kappadokia. Vernichtet sie, wenn ihr könnt. Ihr habt richtig gehandelt, Tarik. Vergebt mir. Beschützt meine Heimat, Assassine. Allah aşkına. Stellt die Ehre wieder her, die wir verspielt haben. Lasst ihn nicht entkommen! Langsam bin ich diese Uniform Aber meiner Meinung nach ein bisschen unlogisch, oder? Der vorhin. Und dann reißt ihn damit schon. Stirb! Bruder, Braten weg. Hol mir drei durch. Der bleibt Wehrmacht. Schlimmer als wie sonst. Ich gehe einfach. Schon gut, du gewinnst. Pack ihn! Bruder! Ja, warte mal. Saufen darfst du auch nicht. Greift an, los! Ah ja, der liegt grad. Der kriegt doch nicht. Der hackt sich drüber. Dafür wirst du sterben. Schlag zu! Jetzt! Jetzt! Erledigt ihn! Das bezahlst du mir. Hack dich in Stücke! Ey, die depperten Janitscharen drifft doch nich, gell? Dauert ewig. Bitte. Findet seinen Schwachpunkt. Aber die brechen, die Knochen. Die wollen mich. Jawohl. Jede polierte Schnauze is e gute Schnauze. Ja, net die Schnapsal. Schlag zu, jetzt! Der fix. Los! Du die Knorre weg. Jawohl, Mann, jetzt hol ich's. Leute, leg ich so ein Combo. Jetzt! Das bereust du jetzt! Ey, fix, mir ballern nix, han mer gesacht. Jetzt! Also die Janitscharen san mit Abstand die lästigsten Gegner vom ganzen Spiel. Da san mer uns einig, oder? Schlag zu, jetzt! Ja, was möchtet ihr? Wie sagt der Einzige jetzt? Die Plagerei da. Oh, halt dich, oh. Ja, bin ich fort. Ihr Pfeifen. Kennen die des? Nix, gell? Eine Hakenklinge haben die gar nicht. Und? Problem, ja? Problem gelöst. Jetzt haben wir dich. Ja, noch so einer. Wo is der Hauptmann? Ich mein, ich hab andere Sorgen. Halt den Hauptmann. Was war denn der Plan? Muss ich grad türmen? Nein, nein! Nein, nein! Damit habe ich nichts zu tun! Beschütze mich. Yannick. Wir verlieren ihn! Ich grüße euch! Was rot der so? Und wie er flitzt denn. Wie dammisch. Zum Seerosenteich. Und wann hat das passt? Gott sei Dank. Aber wollen mer nach der Plagerei, da die sagen, werden mer pausieren. Was zum Teufel? Ich gebe Fersengeld. Selbst als unschuldiger Zuschauer ist man nicht sicher. Ich nix, Teufel. War net so. Immer noch. Ich bin nur zu Besuch. Ich weiß nicht, was hier vorgeht. Gnade! Gnade! Der fix, der rennt rein. Bleib die befreien noch. Danke für deine Pause. Hey, das ist en Silent Kill. Kämpft für eine ehrenvolle Sache, Arkadaşım. Nicht nur ums Überleben. Wenn ich anderen helfen kann, so wie ihr mir halft, dann könnt ihr auf mich zählen. Ein Mann, ein Wort, dad ich sagen. Und weil der Augusto jetzt mitmischt, dad ich sagen, machen wir da eine Pause. Und feuchtfröhlich geht dann beim nächsten Mal bei Assassin's Creed Revelations weiter. Bis dann und Servus.